Sorry. Excuse me. Yeah, no. As well of, in a way, my future replacement. It's a driver. At some stage, the team will tell, but I always was pleased, and I know a long time ago, to hear that he was the person. And now. Wow, nicht schlecht. Ja, und sicher ist er auch. 7 Airbags. Super Fahrwerk, oder? Und er ist der TJ Turbomotor. Aus 1,4 Liter. So viel Power. Okay, jetzt bist du dran. Na, pass mal auf. So, jetzt zeige ich mal, wie ein Rentner fährt. Von Fiat entwickelt, von Michael Schumachер getestet. Der Fiat Bravo T-Jet. Schon ab 15.900 € und mit bis zu 3.000 € Umweltprämie.